So, jetzt muss ich zusammenpacken. Heut ist mein Abreisetag. Es ist, wie spät ist es jetzt? Eine Uhr hab ich keine. Wo ist das verschissene Handy? Was zeigt's an? 11:17 Uhr. Um 12 Uhr muss ich draußen sein aus dem Hotelzimmer. So, jetzt wart mal, das ist die kleine Tasch, der Koffer, das ist da vorne, wart einmal. Die Leckmichasch muss ich auch noch, wart. Also, die Zeitschrift will ich auch noch, die lass ich da, die lass ich nicht da. Da schau her, was lese ich da? Für jede Reise der richtige Trolley. Ja, der war super gewesen. Leichter ans Ziel dank geringem Eigengewicht. Drei Trolleys mit ausziehbarem Teleskopgriff und Feststellknopf. Unbekannte Begriffe für mich. Jeweils mit vier Rollen um 360 Grad drehbar und somit aufrecht rollbar, widerstandsfähige Hartschale, praktische Innenausstattung mit Packtrennwand. Total unbekannt für mich, das ist ja Science-Fiction-Koffer. Im Dreierset, vom Handgepäck 20 mal 32 mal 15 Zentimeter bis zum großen Koffer 28 mal 43 mal 72 Zentimeter, Maße jeweils mit Rollen. Boah, jetzt hab ich schnell gelesen, gell, wie so ein Werbesprecher. Nein, das wird mir die Zeit davonrennen, ich muss ja bald aus dem Zimmer aus. Na, das Ganze kostet 99,99, schaut gar nicht so schlecht aus, Werbung darf ich keine machen, so schaut das aus, so weiß und wirklich so ein bisschen so Science-Fiction-artig, so utopisch halt, ne? Aber das ist, sowas hab ich natürlich nicht, aber eben, leichter ans Ziel dank geringem Eigengewicht. Arsch, und was hab ich da? Der Arschloch, Alten, weil der ist auch rollbar. Die Radeln, glaub ich, die Radeln sind, glaub ich, eh noch in Ordnung, oder? Ja. Da muss ich den ganzen Scheiß dann reingeben, das ganze Gewand, aber das will ich jetzt nicht filmen. Ja, das ist halt so, ne? Jetzt halt vorher das lesen, also vor meiner Reise, beziehungsweise das kaufen. Aber ich bin jetzt da irgendwie ein bisschen enttäuscht, weil ich da drei, da hätte ich nämlich drei, was heißt, warte mal, das hab ich nicht ganz verstanden. Drei Trolleys, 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 Trolleys. Aber Trolley heißt doch Gehhilfe. Ah, das ist der Rollator. Gehhilfe ist der Rollator, Trolley. Aber es klingt, es ist schon arg. Irgendwie haben diese Begriffe Rollator und Trolley eine gewisse Ähnlichkeit. Zwei L zum Beispiel in der Mitte, ne? Eigentlich, wenn man dann schon einen Reisekoffer braucht, der was sich Trolley nennt, mit Rädern, mit Spezialrädern, da ist man schon ein bisschen so in Richtung Gehhilfe, Rollator eben, wie gesagt, dann halt Rollstuhl. Ui, das ist dann schon alles praktisch in Richtung Pensionistenheim, in weiterer Folge ins Pflegeheim. Also, nein, ich bleib bei diesem knallharten, knallhart ist er nicht, eigentlich ein Arschlochstoff. Wenn du anschaust, die Reißverschluss gehen so automatisch auf, nein, so ist es nicht. Also ich bin zufrieden seit vielen Jahren mit diesem Reisekoffer. Schau, den kannst du da dran, der dreht sich schneller als eine Palette jetzt, gell? Das ist lieb, gell? Der Vater sticht die Mutter, oder eben gesagt, die Mutter sticht den Vater an. Macht nichts. Wie gesagt, die Heimreise ist angesagt und ich fühle mich sehr wohl mit diesem Koffer.